Kleines Tierchen liegst so still, wie ich dich nicht sehen will. Doch jetzt ist es soweit, gekommen ist nun deine Zeit. Durch das Tor bist du gegangen, niemand kann dich jetzt mehr fangen. Alles so wunderbar, als wäre es nicht wahr. Nun bist du dort oben, wo du kannst wie früher toben. Doch ich bleibe hier, weit weg von meinem treuen Tier. Aber dies ist ja nie ein Ende, verbunden bleiben wir durch Bände. Ewig bleibst du in meinem Herz, vergessen ist bald dieser Schmerz. Auf mich kannst du gerne warten, in diesem einen schönen Garten. Bis ich endlich bei dir bin. Gemeinsam gehen wir dann hin. Kleines Tierchen liegst so still, wie ich dich nicht sehen will. Denk dran, ich vergesse dich nicht. Hoffe, du denkst auch an mich.